So, yeah. Mikrofon ist an, Mikrofon ist vielleicht gleich an. Yo, jetzt genau, laut dem Plan oder was ich gehört habe, bin ich jetzt dran. Ich will euch nochmal hören, macht mal ein bisschen Lärm, Parkhotel! Ja, ist doch schon mal nice. Gebt mir mal ein Ey, yo! Ey, yo! Ja, perfekt, das passt doch schon mal. So, da ich jetzt keinen Text leider habe, erzähle ich mal kurz den Inhalt von dem Track. Und zwar gerade in der heutigen Zeit ist es ja so, dass man ja durch, keine Ahnung, Corona, Krieg und was auch immer in den ganzen Medien bombardiert wird und man die Gefahr läuft, dass man den Fokus zu viel auf die ganzen negativen Dinge setzt. Und das ist der Vorteil, den wir als Christen haben dürfen, dass wir den Fokus auf Jesus, auf Gott setzen können. Und einfach, der uns die Angst nimmt, dass wir frei durchs Leben gehen können, ohne Angst. Und darum geht es in der Sache sozusagen. Ich würde sagen, Beat up. Wetter.com. Also nicht auf die ganzen dunklen Wolken gucken, die über einen sind, sondern durchgucken, was drüber ist, weil da immer die Sonne scheint. Yeah. Yeah. Die ganze Welt ist verseucht. Wir werden alle kontrolliert und getäuscht. Doch wir sprengen die Ketten und rennen davon. Kein noch so starkes Virus kann uns trennen von Gott. Ja, er steht mit uns an vorderster Front. Mit Gott an der Seite haben wir schon gewonnen. Alles gewonnen, yeah. Durch Panik und Angst, Drogen und Gift sieht unser Feind immer nur stärker aus als er ist. Doch wenn der Glaube das Fundament ist, dann bauen wir stärkere Wände. Hier draußen bricht alles zusammen, doch mit Gott an der Seite besiege ich die Ängste. Ja, nichts kann die Mauern durchdringen, der Glaube ist Stahl und Zement. Je höher die Wellen hier sind, desto tiefer ist mein Fundament. Ja, Wellen bis über das Dach, Wolken so schwarz wie die Nacht. Doch mir egal, was mich umgibt, wenn du bei mir bist, ertrag ich all das, was ich alleine nicht schaff. Nimm meine Zweifel und Angst, sie lenken mich leider nur ab von dem, was du eigentlich kannst. Und Wetterfront, Wetter vollkommen, wir gehen über Wasser, doch sinken dann ein, wenn wir sehen, dass die Wellen immer näher zu uns kommen. Immer näher zu uns kommen, immer näher zu uns kommen. Denn wenn wir den Blick abwenden von Gott, dann wird unsere Angst so schwer wie Beton. Wir glauben immer nur, was wir sehen. Meine Sneakers sind nass vom Regen. Alles vom Nebel bedeckt, alles vom Nebel bedeckt, alles vom Nebel bedeckt. Depressiver Nebeneffekt. Um alle mal die Hände nach oben. Doch ich fliege lächelnd davon, durchbreche die Schlechtwetterfront. Ich setze alles auf Gott, ha, Wette gewonnen, ha, Wette gewonnen, ha, Wette gewonnen. Ich schaue nur noch auf Gott und nicht mehr auf die Unwetterwarnung auf Wetter.com. Yeah, only Jesus. Yeah. Sie glauben nur, was sie sehen, nur sehen reicht mir nicht aus. Wenn man nur bis zu dem Tellerrand schaut. Sie glauben nur, was sie sehen, doch ich seh nur, was ich glaub. Hier hört das Leben mit dem Tod noch nicht auf. Sie glauben nur, was sie sehen, doch sehen immer nur Regen. Und sie reden und reden und reden und reden und reden. Und jeder hier wirbelt den Staub auf und darum sieht alles so grau aus. Sie erzählen, wir wären vom Regen umgeben, sodass sich ja keiner mehr raustraut. Ja, verstaubte Aussicht. Doch trotzdem glaub ich, dass hinter der Staubschicht, wenn man sie aufwischt, der Himmel noch blau ist. Wolken sind für mich kein Hindernis, nein. Denn ich weiß genau, was dahinter ist, yeah. Und die Hände. Meine Sneakers sind nass vom Regen, alles vom Nebel bedeckt, alles vom Nebel bedeckt, alles vom Nebel bedeckt. Depressiver Nebeneffekt, yeah. Doch ich fliege lächelnd davon, durchbreche die Schlechtwetterfront. Ich setze alles auf Gott, ha, Wette gewonnen, ha, Wette gewonnen, ha, Wette gewonnen. Ich schaue nur noch auf Gott und nicht mehr auf die Unwetterwarnung auf Wetter.com. Yeah, vielen Dank. Danke.